Mausi arbeitet im Garten, als Fritzi bei ihr ankommt. Hier sind ein paar Maiglöckchen für dich, Mausi, sagt Fritzi. Oh, das ist lieb von dir, Fritzi. Danke. Ach, Fritzi, das Wetter ist schön, aber ich kann mich nicht so recht freuen, weil ich mich einsam fühle, jammert Mausi. Wir könnten zum See gehen und das herrliche Wetter genießen, schlägt Fritzi vor. Vielleicht kommen Lola und Toni mit. Bis zum nächsten Mal.